Zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 4. Wir sind wieder mal zurück mit dem Nico Bellic. Es ist zwar immer noch die gleiche Aufnahmesession wie vor zwei Folgen, aber wie ihr seht, ich habe mal jetzt einen kleinen Grafik-Mod reingeklatscht. Nicht ein grosser, einfach einen, der die Farbe ein bisschen kräftiger darstellen und ja, nicht mehr so trüb alles wirkt oder so gräulich. Wir spielen es jetzt mal so, sollte aber schau da. We should go out together. Open a bottle of Ah. vodka. Nein. Sorry, Gus. So. Eben, wir sollten jetzt ein bisschen bessere Farben haben, bessere Helligkeiten haben und alles drum und dran. Mal schauen, wie das jetzt dann so dann rüberkommt, wenn mal wieder Tag ist. Jetzt ist es natürlich dunkel. Man sieht jetzt, also ich sehe jetzt hier auf der Seite zum Beispiel grad gar nichts in-game. Aber wir schauen mal. Wir haben jetzt eine neue Mission beim Fladu. Ich weiß nicht mehr, wie er heisst. Flad oder Flad oder so irgendwie. Und ja, wir schauen jetzt mal. Ich habe jetzt eben mal das eingestellt, habe noch das Mikrofon ein bisschen umgestellt. Ich weiß nicht, ob es besser tönt oder schlechter tönt. Das sehe ich dann nachher, wenn ich es aufgenommen habe. Das ist ein bisschen scheiße. Aber egal. Little Check-up. Yo, Nico. Wagwan. All right, getting by. Yo, we need your help with something. Will you come on my Okay, dann haben wir jetzt auch noch eine Mission bekommen vom Little Jacob. Und ja, aber wir machen jetzt einfach mal schnell die Mission. Wir schauen jetzt mal, was jetzt da uns so erwartet. Hoffe, dass es nicht so gross rumleckt wegen dem Filter. Sonst nehmen wir ihn wieder raus. Запомни, если хочешь делать деньги, приходи работать на меня. Where can I get? Ah, Yokel, there you are. Okay. Glad. Come on, let's go for a walk, okay? Right. Okay, come on. I don't even like Where are we going? To my car. Why? Because of your cousin owed me a lot of money, and until he pays me, you're fresh off the boat. Yokel ass is mine. What the fuck you mean, why? Hey, you are a pretty relaxed guy, huh, Vlad? Come on. Подвинься, старая ведьма. Come on, Yokel. What's wrong with you? You gonna jump me? No, I had a late night last night. Spent it with Mikhail. Great. Yeah, wild. Yeah, I guess you're right. That's a So pretty who the good hell point. is Mikhail? Hey, Mikhail's the man. Shit, my nose is bleeding. Is my nose bleeding? No, not yet. Fuck this. Come on. Wait! I'm walking here. Let's go. Damn city, always trying to run you down, huh? Hey man, get a Get a job, Hey, you deadbeat give me crackhead. just a little change, man. Man, where do these people get off? Like I'm gonna pay for their drug habits. Well, say something. You're so fucking laid back. Moron, come on. Want some? Good. We walked all the way over here so you could snort coke? No, listen. Ah, that's better. Huh? That's better. Man, Michael gets the good stuff. It's got some laxative in it, though. Gives you a stomach problem. Nice detail. Yeah, listen, huh? Where were I? Oh, yeah. So, I need you to head up to Duke's and get a car for me. It's a silver Blista, and it's parked in the projects by EIC subway station. Okay? Sure. You got keys? No, Yokel. I need you to take the car. Asshole owes Mikhail some money. Take his car instead, huh? We gonna drive over there? What? Are we gonna drive over there? No. You're gonna take the train, buddy. You think I wanna be in a car with a peasant? Come on. I'm gonna go meet somebody. Have a little Okay, party. Fine. Have fun, Bye, bye. Dickhead. So ein Lappen, ey. So, also, die Videosequenz hat ein paar Bugs drin gehabt. Eben, der Mod lasse ich jetzt mal drin, es hat er aber irgendwie extrem rumlegen oder es hat die Fehler drin, hat, dann nehmen wir ihn wieder raus. Aber bis jetzt sieht es eigentlich nicht mehr so schlecht aus. Jetzt müssen wir mit der U-Bahn fahren, oder mit dem Train, hat er die ganze Zeit gesagt, es ist ja keine U-Bahn, scheint's. Hat zwar mal vor zwei oder drei Folgen mal gesagt, ich sage eine U-Bahn, aber scheint's nicht. Oh, das ist verdammt dunkel, ey. Holy shit. Jetzt soll ich die Mission am Tag machen. So. Warte, bis er zukommt. Warten wir, warten wir, warten wir, warten wir, warten wir, warten wir. So riesen das Future da, darum hat da müssen Rockstar gerade eine Mission daraus machen. Wir gehen vorne rein. Wir müssen ja mal das Billett zücken. Ist gratis zum Fahren in Liberty City, hä? Aber die Farben sehen bis jetzt schon besser aus. Ne? Sehen nicht so schlecht aus. Also, ihr seht nicht viel, weil es recht dunkel ist in der Aufnahme, aber so da, wo ich hier gesehen habe, ist eigentlich recht überzeugend. Kann ich auch die Fahrt überspringen? Ja, ich kann sie überspringen. Gut, die Zugfahrt müssen wir jetzt wohl nicht drauf haben, oder? So, sparen wir uns auch ein bisschen Aufnahmezeit. Also, rushen wir da runter. Sind wir halt ein Blista, hä? Keine Ahnung, was das für ein Auto ist. Aber wir werden sicher fett Schmier bekommen. What you trying to do? Fuck this shit and fuck. Alter. So. Oh. Okay, now he's mine. Now get out. Let me see your hands. Besser, wir verpieseln uns mal hier. Ein Stern nur. I have your new car, Vlad. It's not pretty though. Real dirty. Dirty. I can't sell a dirty car. I know you guys like them dirty. Maybe your whole family drives Okay, wir können hier gerade die Schmier verlieren. Oh, wurde schnell verloren, die Schmier. Heftig. Jetzt müssen wir hier eine Wäschanlage durchfahren, gell? Ja, ist doch gedacht. Also, die Missionen sind alle immer etwa ähnlich, hä? Also, aber GTA 5 gibt es eine Mission, wo man aus einer Wäschanlage durchbrettern, oder nicht? Na, egal. Wow. Voll die Scheisse, ey. Ich hab gemeint, jetzt holen wir so einen richtigen Luxuskarren. Aber dem ist nicht so. Wow. Spinnen die? Oh, shit, shit, shit. Wow. Ja, das Lied ist schon an GTA 5. Es läuft im Hintergrund, läuft das hier, was ich glaube, es auch schon mal gehört habe. Ja, waschen wir mal die Kiste. Sieht man echt einen Unterschied? Ich glaube schon, oder? Ah ja, schon noch. Das auch überspringen? Ja, kann man überspringen. Wie wir ja nicht gesehen. Wow, jetzt ist er wirklich wieder clean. Die Autowaschanlage hat immer offen. Ah ja! So schnell möchte ich auch mal mein Auto können waschen. Ah, was ist da wieder los? Idioten, Mann. Schlimmer als im Aargau da. Ich kann einfach nicht Auto fahren, es ist einfach so schlimm. Wow. Huch. Felgen angetutscht. Ich weiß gar nicht, darf ich irgendetwas fest rammen? Nein, ich glaube es nicht, weil sonst ist doch auch eine Mission wieder fehlgeschlagen, weil ich kann doch kein kaputtes Auto brauchen. Nehme ich jetzt mal an, aber ich weiß es nicht. Ui. Oh. Huch. Ja, ein kleiner Kratzer, den kann man rauspolieren. Halb so wild. Wo muss ich da? Komme ich dort hinterher? Hä? Ah, ich muss jetzt vorne rechts. Hinterher. Da muss ich rein, glaube ich. Hä? Da in die Garage rein. So. Tipptopp. Und dann haben wir die Mission schon bestanden. Perfekt, also, und dann haben wir noch eine weitere Mission beim Little Jacob. Da würde ich mal sagen, wir gehen gerade zu dem. Oder wenn wir nochmal zum. Wir gehen nochmal zum Flat. Zum Fladu da. Gehen wir nochmal zu dem. I put the car in your locker. You're not as stupid as you look, Yoko. Come back to see me at the parcel. No, das war gerade falsch. Egal. Fahren wir da durch. Der geht mir langsam echt auf den Wecker, Mann. Der Flat. Das ist einfach so ein komischer Dude, Mann. Глазки фристайлить на пляс. Вы в прострации сейчас от ритма комбинации, братцы, пацанам, кто был рожден МС, как Майкл Тайсон драться, то вызывает вибрации в ушах у хип-хоп нации. Сыт при этом на ротации радиостанций. То Hey, время Mickey. Хип-хоп паяцам снятся What do you have? овации, до ассигнации, до Оскары в рэп-номинации. Glass of water. Летают выше авиации, Glass of water. галлюцинации, но разбиваются они знаний правил пунктуации. Я не мараю Bang, репутации. Bang, you are dead. Wake up, you moron. You got me. Come over here. Sit down. You remember Ivan? No. Guy you saw me talking to. This guy. This guy. Oh, yes. You guys had the little kiss. Very funny. What would you say if I told you he was going to rob your cousin? I'd say, what problem has he got with my cousin? Hold on. Hey, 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 gorgeous. No, I can't talk right now. What are you wearing? No, I mean underneath it. Great. Listen, I'll call you back, huh? Sorry. Who was that? Never you mind. Was it Ivan? Ooh, that's funny. For a dumb yokel, you're a very funny guy. Yes, and for an annoying dick, you're really an annoying dick. Well, it's a real shame then that I'm the guy with the powerful friends, and you're the little punk whose only friends is some fat weasel who drives a fucking cab! So, why is Ivan going to rob my cousin? Because I want you to kill him. What? He's angered Mikhail, Mr. Fauci, offended him. He think he's stealing some paperwork from her mom. You catch him and kill him. Then we say it was just a robbery that failed. And what if I say I don't want to be your hitman? Then Mr. Fauci will be very angry with you. And your cousin. Okay. I knew we would understand each other once I put it in this simple way. Now, go wait for him by the car depot. Hey, gorgeous. Yeah, where were we? Okay, now listen. Let's talk about tonight. So, also da haben wir da unseren ersten Dingsauftrag, Attentatauftrag, würde ich mal sagen. Wir haben jetzt einfach wieder den Blista von ihm. Das ist jetzt einfach unser Blista, Mann. Scheiß drauf. So. Dann müssen wir zu dem Depot. Und jetzt sieht man auch ein bisschen immerhin etwas vom Game, von der Farbe her. Und es sieht nicht so schlecht aus, hä? Ist bereits auf der Flucht ihm nach. Brick Vlad making me kill this guy. Wow, der hat auch zu mir gerammt. Muss ich ihn abschiessen oder? Wahrscheinlich komme ich nicht mal so weit, oder? Eine Platte? Slippery bastard! Ist eh schlecht, Gummi, ich kann ihn eh nicht einholen. Denke ich mal. Wow. Ja, es ist Schletzgummi, so wie das Auto fliegt. Shit, you are starting to annoy me. Oh. Also für das, dass er eine Platte hat, fährt er noch echt gut Auto. Holy shit, jetzt gibt er aber verdammt Gas. Oh. Ist auf die Baustelle geflohen, ihm nach. Okay. Da oben steht er. Stay the fuck away from me! I was set up! Oh, kann ich die Leiter rauf? Ah, du musst F drücken. Holy shit. Man, I'm starting to sweat. Shit! You trying to rob my cousin? Vlad's a bum. He set me up. Und wer? Vlad don't like you no more, man. There's nothing in this town. Don't do this for him. Oha, der Parkourläufer, hä? Können wir das auch echt? Ich kann sicher vorne dran schon runter. Oh yeah. You've run out of roof, dickhead. Hä? Über Ivans Schicksal. Dem hilf ich doch nicht. Wenn es einfach nicht macht, geht er runter. Vlad told you to kill me, right? Von der Kante zu I treten. promised to deal with you. I don't break promises. Voll auf den Finger, Alter. Ah, Alter, ey, bitter. Wow, jetzt sehen wir mal da ein bisschen die Farbe. Ja, also, ja, es ist einfach auf der Aufnahme immer noch recht dunkel, aber da ist es jetzt schon recht farbiger bei mir. Also nicht schlecht, gefällt mir bis jetzt auch recht gut. Jetzt sind wir noch im Fladua. Ivan is dead. He came to a sticky end. Hey, you and your cousin's girlfriend should get together. She likes sticky finish as well. Fuck you! Say that to my face and I will break you! Der Flat, man, oder wie der Typ heisst, man, der müssen wir jetzt wirklich den mal einmal, komme ich da wieder runter? Ja gut, ich würde mal sagen, dass tun wir mal in der nächsten Folge dann herausfinden, wie wir da wieder runterkommen. Das war's mit dieser Folge von GTA 4. Wenn es euch gefallen hat, würde ich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach im nächsten Part wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.